Hugo von Hoffmannsthal, Vorfrühling. Es läuft der Wind durch kahle Alleen, Seltsame Dinge sind in seinem Wehen. Er hat sich gewiegt, wo Weinen war, Und hat sich geschmiegt in zerrüttetes Haar. Er schüttelte nieder Akazienblüten Und kühlte die Glieder, die atmend glühten. Lippen im Lachen hat er berührt, Die weichen und wachen Fluren durchspürt. Er glitt durch die Flöte als schluchzender Schrei, An Dämmer der Röte flog er vorbei. Er flog mit Schweigen durch flüsternde Zimmer Und löschte im Neigen der Ampel Schimmer. Es läuft der Frühlingswind durch kahle Alleen, Seltsame Dinge sind in seinem Wehen. Durch die glatten, kahlen Alleen Treibt sein Wehen blasse Schatten Und den Duft, den er gebracht, Von woher gekommen, seit gestern Nacht.